Zahre? Ist von mir. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Ich will dir doch nur helfen. Zicke. Alle guten Gaben. Oh Gott. Alles, was wir haben. Oh Gott. Kommt. Oh Gott. Von dir. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Amen. Kannst du dir ehrlich vorstellen, wo ich hierbei war? Doch, du warst schon wieder im Puff. Und geraucht hat er auch. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Ich hab nicht geraucht. Du Schwein. Das duftet ganz hervorragend. Das schmeckt so super, Mama. Nee, das schmeckt scheiße. Wenn ich Lust auf eine trockene Gans hätte, würde ich mit dir ins Bett steigen. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Pümmelbells, Pümmelbells, Pümmel all the way. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Oh, Schatz. Aufhören! Ah. Schön, dass du auch mal wieder was hochkriegst. Niemand mag Socken zu Weihnachten. Opfer. Geschenke, die Freude machen? Jetzt online kaufen auf geschenkid.de. Heute bestellt, morgen geliefert.